A1 Richtung St. Gallen Stau und ca. 15 Minuten Zeitverlust ab Dirtikon. Daher Rückstau auf dem Westring, ab Urdorf Süd und stockender Verkehr auf der Hauptstraße zwischen Rudolfstetten und Urdorf Nord. Weiter stockender Verkehr stadteinwärts vor dem Autobahnende Hartturm und schließlich ist die Kantonsstraße zwischen Brümlang und Watt in beiden Schweizer Militär, Brückenbau, oder? Lastwagen mit mobilen Brücken. Ein Brückenlastwagen am Panne da hinter mir. Der ist stehen geblieben auf der Straße. Ja, das Schweizer Militär.